So, die neue Futterstelle wird eröffnet. Mh, fein. Guck mal da. Das macht die ja schon ganz fein. Ich habe einen großen Hunger. Mh, lecker, lecker. Ja, lecker, lecker. Mh, Tomic, was machst du denn da immer? Ja, lecker, lecker. Mh, ganz schön viel Wasser. Mh, kleine Schleckmonster. Mh, das sieht aber fein aus. Mh, lecker, lecker. Gleich ist alles aufgegessen. Lecker, lecker. So, das war's. Ja, lecker. Vielen Dank.